Liebe Liebe ist ein Wort mit fünf Buchstaben. Gibt es das Wort Liebe denn in allen Sprachen? Ist die Liebe aus der Idee der Trennung geboren? Dass da wer ist, der etwas anderes, was er nicht ist, aber nachdem er sich sehnt, mit dem er eins sein will, lieben mag? Oder ist die Liebe da, immer nur da, wo keiner ist, wo es keine Trennung gibt von einem zum anderen hin? Nur die Liebe ist der Kleister dich, der dich am Lebendigen kleben lässt und dir die Hoffnung gibt, dass du in dem, was du erlebst, die Liebe finden könntest? Oder gibt es so viele Ideen von der Liebe, wie es Menschen gibt, die drüber nachdenken können, was die Liebe ist? Und vielleicht auch Außerirdische, die auch eine Idee von Liebe haben, aber vielleicht heißt ja da Liebe in Außerirdisch eher sowas wie ... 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 … ein Wort mit sieben Buchstaben, wenn man noch zwei dranhängen würde. Ich liebe dich, wenn man das in Deutschland sagt, dann muss man fast heiraten, aber nur fast, auch wenn man es ehrlich meint. In Amerika, da sagt man ja zu jedem I love you und dann hackt man ihm den Kopf ab. Nein, stimmt nicht. Das war falsch. Kann die Liebe auch Köpfe abhacken? Aus Liebe hat er ihm den Kopf abgehackt, damit er nicht mehr drüber nachdenken musste und leiden, dass er so viel denkt. Darüber nachdenkt, was die Liebe sein könnte und was sie auch nicht. Gott sagte, alles ist Liebe, nur ich nicht. Die Liebe ist ein schönes Wort, weil es lässt sich Fantasia blühen. Es gibt mir so ein gutes Gefühl. Aber ist die Liebe ein Gefühl? Ein Gefühl kommt und geht. Und die Liebe, kommt sie und geht sie? Die relative Liebe natürlich. Zuerst liebt er dich und er sagt, oh, keiner hat dich so geliebt wie ich, bis du mit einem anderen schläfst. Und dann hasst er dich und will dich loswerden. Und dann ist die Liebe nicht mehr so schön. Dann ist sie in Hass umgeschlagen. Aber diese Liebe meinst du doch gar nicht. Die von Liebe in den Hass umschlagen kann. Vom Begehren und nah sein wollen, ins fern sein wollen und nicht mehr sehen. Mit dem will ich nichts mehr zu tun haben. Den liebe ich nicht mehr. Geht es um diese reine, göttliche, unbedingte Liebe, die alles so sein lässt. Wie es ist, auch das Kopf und das Hand abschlagen. Das ist aber nicht so schön. Nein. Gibt's denn die Liebe überhaupt? Was wäre das für eine Welt, in der es keine Liebe mehr geben würde? Das wäre ja total traurig. So viele Liebesgeschichten, Liebeslieder. Sogar vom kleinen Krishna, der die schöne Radar liebte und ihre Lotosfüße küsste und sich selbst im Fluss ertränkte, weil sie die Liebe nicht erwiderte. Und er dachte, im Tod bin ich mit ihr eins. Oh. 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 Oh Oder der Vorsorge, oder der Ideen, dass ich den Familienstamm weiterführen soll. Dass ich das Ungelebte meiner Eltern nochmal ausdrücken kann, wie ein Pickel im Wind. La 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 la, die Liebe ist schön, die Liebe ist bunt, die Liebe ist ein weiblicher Hund, der dich beißen kann, beißen kann und nicht das tut, was du willst. Ein Produkt der Liebe, ein Produkt der Liebe. La la lila Belube, er liebt sie, er liebt sie nicht, sie liebt ihn, sie liebt ihn nicht. Die Liebe verzeiht alles, auch den ganzen Schmarrn, den ich mir aufs Brot schmiere. Mein esoterisches Brot heißt Liebe, es ist ein Liebesbrot, es ist mit Liebe gebacken, mit Liebe gekocht, mit Liebe gemacht. Ja, es gibt viele Unterschiede, eigentlich nur, man kann alles unterscheiden, aber macht das irgendwas, wenn alles vorbei ist, fängt alles wieder von vorne an. Es ist eine Endlosschleife, alles wiederholt sich ewig. Nichts hat je begonnen, nichts wird je aufhören, so wie die Liebe, wie die Liebe, Popibe. Liebe, Liebe ist ein Wort mit Buchstaben, Suppe. Also, lass dich von der Liebe nicht enttäuscht, sondern nur von der Vorstellung über die Liebe. La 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 la, so ein Kabulskenknock. Kabulskenknock, ja. Lebe, Lebe. Lebe die Liebe, wie die Liebe dich lebt. Popibt, gewebt, Stroh, Milch, Nuss, Hase, Liebeshase.